Let's Play Anno 1404 Venedig. Die Erschaffung einer neuen Welt. Und so geht das Abenteuer weiter hier in Scheffelsberg bei Anno 1404 Venedig. Hallo Freunde, willkommen zurück. Und ihr seht schon da oben links, das ist einfach nur beschissen wenig, um es mal auf gut Deutsch zu formulieren. So, Scheffelsberg ist soweit schön und gut. Wir haben Seide, jetzt aber brauchen wir endlich mal Indigo. Menschenskind, sonst ist das ja nie was mit, ja, wisst schon, Teppich und so, wa? Na gut, sowieso von Arsch hier unten. Aber was soll's, was soll's. Indigo-Plantage, haben wir genug Kohle? Für einen zumindest schon, ist immer mal etwas, wa? Die Frage ist bloß, wo platziere ich jetzt die? Wenn wir auch viele gute Felder haben, also mal hier. Schön, schön. Das müssen wir verarschen. Achso, das Geld. Das liebe, liebe Geld. Das müsste ich eigentlich auch offscreen machen, wa? Also sprich halt einfach so lange warten, bis ich hier genug Kohle habe, und dann auch wieder zeigen. Was irgendwie ein bisschen beschissen wäre, wie ich finde, aber das ist ja. Was soll's? Warten wir halt ein paar Sekunden, wa? Ey, hallo Geld? Menschenskinder, pumpe ich mir halt welches. Seid Gibt's mir ja nicht, ey. Herzlich gegrüßt. Wenn ich euch damit unterstützen kann, soll es mir recht sein. Dankeschön. Geht Ihr doch. Seid hier. Ihr müsst mir in dieser Angelegenheit zur Hand gehen. Salam alaikum. Was habt ihr dem Rat der Zehn anzubieten? Nix. Nada, null. Aber den anzubieten, diesen Arschgeigen. So, haben wir das mal ganz kurz hier noch was machen? Warte, hier. Schön, unsere erste Indigo-Plantage. Ist das nicht herrlich, liebe Freunde? Ja, ich weiß, es ist natürlich supi fantastic. Fantastico, sonst was. Gut, hätten wir das geklärt. Jetzt die nächsten hier oben. Alle fünf auf einmal, ja, ist ja super. Aber denke mal, fünf werden, oder, wie komme ich jetzt fünf? Zwei werden wohl niemals im Leben reichen. Das ist wohl, hä. Ja. Sieht ein bisschen doof aus. Und ich habe hier unten zwei, ich habe hier zwei, also brauchen wir etwa gleich viel, sprich nochmal eins je von, wa? Sprich nochmal einen hiervon. So, und hier bitte schön natürlich alle Felder hier unten, wenn es irgendwie möglich wäre. Direkt über dem Skelett, wieso auch nicht? Du, du, du. So, und den letzten machen wir irgendwie hier. Ja, wird doch was, Freunde, wird doch was. Produktion kommt zum Erliegen. Wieso? Die Produktion kommt zum Erliegen, aber keiner sagt mir, wieso. Ist auch wieder mal typisch. Egal, weil zurück zum Thema. Seidenplantagen. Hier oben, zack. Und das Geld ist schon wieder weg. Hey, Alter, wie schnell das hier geht, das ist unglaublich. So, ja, nicht genügend Goldmünzen, das ist. Man dafür aber genug Gold. Was können wir noch machen hier oben? Irgendwie was reduzieren. Die pennen sowieso schon alle. Kann ich hier also nicht viel machen. Werkzeuge, aber nur noch 104, hey, nur noch 104 Tonnen. Auch nicht mehr die Welt, aber hier sieht es eigentlich gut aus, wa? Alles schön voll. Bier, ja, gut. Weizen, naja, leert sich auch wieder auch nicht mehr so toll wie auch schon. Aber ansonsten kann man sich nicht beklagen, wa? Sieht doch sehr flott aus. So, aber jetzt hier einen Auftrag. Na toll. Moment, das ist ein vorhin, oder? Der ist schon ewig uralt und ich sehe gerade was von wegen bei ihm. Das ist natürlich jetzt ein bisschen doof, weil, obwohl, schiffmäßig, wie sieht's aus? Ihre Wasservorräte werden knapp. Ja, toll, ausgerechnet jetzt, wo ich keinen Kohle dafür habe. Das ist seiner, okay. Was macht meiner überhaupt? Sollen wir riskieren hier hinten, Freunde? Was meint ihr? Sollen wir es Ohne meinen riskieren? Kapitän wäre dieses Schiff Jeder Mann auf diesem. Ja, wir können es mal wagen, wa? Oder? Nee, ist mir zu gefährlich. Ich habe noch ein bisschen Zeit dafür, also gar kein Problem. Ich nehme den da. Und mach's im Vorbeiweg. Ungefähr so habe ich mir das gedacht. Aber ein bisschen besser formuliert natürlich. Gut. Jetzt hat es auch irgendwie geklärt. Zack. So wie das noch. Dankeschön. Hat zu viel gemacht, egal. Der braucht dringend mehr Plantagen hier, sonst habe ich hier ein Problem. Was bereits ich wieder habe. Und schon wieder. Also irgendwie glaube ich, hat das ein bisschen falsch getimt, wa? Geplant wohl eher. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. 175 habe ich noch plus. Da unten die Bilanz, die ist natürlich mal beschissen und mein Vermögen ist. Zum Glück zahle ich selber keine Steuern, hey. Na, sonst Prost Mahlzeit. Da wäre ich voll im Arsch. Ja, sowas von im Arsch. So, ganz schnell. Jetzt den noch und dann müssen wir irgendwie mal das ganze Zeug verarbeiten, wa? Wir haben 3 Seiden, 3 Indigo, ist ja schön, aber. Die Brunnen einer Noria leeren sich. Ja, hallo, du siehst schon, dass ich hier nicht gerade sehr flüssig bin, wa? Also jetzt nicht, ja, Noria auch, aber nicht gerade sehr flüssig am Geld, meine ich. Knapp am Hungertuch, könnte man beinahe schon sagen. Schnarch, schnarch, ja. Sonst, Leute, wie geht's euch so? Alles klaro? Ich überlege gerade mal so, was können wir eigentlich nachher machen? Ich meine, klar, nachher kommen die Gesandten, alles klar. Und dann haben wir da ein bisschen mehr Kohle, ist ja schön. Aber das kann es dann noch nicht so ganz sein, wa? Okay, halt noch ein paar Indigo-Felder mehr. Sprich, da oben noch ein bisschen vermehren, hier unten noch ein bisschen mehr und dann das Ganze halt exportieren, hier hoch. Und die natürlich. Ist ja der Ritter, der gesucht wird, oder wie? Den finde ich nie mehr, Freunde, könnt ihr vergessen. Ritter finden. Never ever. Die sind noch unterwegs. Okay, nehmen wir ganz kurz mal den Auftrag. Geht auch ein bisschen Kohle rein. Nö, nur Ruhm. Alles für den Ruhm. Das gibt Geld, aber natürlich aber davon auch nichts mehr. Nee. Eine Produktion kommt zum Erliegen. Der Sultan macht euch diese Baupläne zum Geschenk. Was, ehrlich? Danke, lieber Sultan. So, am besten machen nachher gleich 2 davon, wenn ich es mir leisten kann. Kann ich nämlich rüberschippern und dann wird's richtig geilo. Ach, da freue ich mich schon drauf. Aufsteigen, also Transfer. Ja, seht ihr, 9 Indigo, 21 Seide. Es geht voran. Es ist nicht viel, aber es. Kleinvieh macht bekanntlicherweise auch Mist, nicht wahr? Kann ich das vielleicht irgendwie sogar vorantreiben? Ich bin überzeugt, dass ihr in dieser Sache Erfolg haben werdet. Ich wünschte, ich wäre auch so begeistert oder wohl eher. Was, Sagu Kaffee? Oder müssen wir auch mal machen? Unser beider Welten rücken immer näher zusammen. Der Sultan war mich deswegen. Ja, ich spreche ja auch. Ich spreche auch in- und auswendig. Oh, bin bereits hier, verdammt! Das muss manuell machen. Entschuldigung, Kumpel. Das muss ganz schnell manuell gehen. So, du kommst mal mit. Denn du musst jetzt mal hier ganz schnell. Mein PC wieder mal. Mein PC, das ist gerade hier ein bisschen am Rauchen, wie es aussieht oder sich anhört. Mensch, jetzt überleb doch mal ein bisschen. Halte durch, halte durch. Halte ja eigentlich auch ein bisschen durch. Ah, seht ihr, geht bereits ein bisschen schneller. Okay, die sind soweit noch gut, wa? Die haben keine Probleme. Sehr schön. Aber hier unten eine Noria, die ein bisschen verdursten ist. Oh, verreckter Mist. Oh, verreckter Mist. Oh, ganz groß verreckter Mist. Oh. Yep, das wird übel. So, aber eine kann ich mir leisten. Also. Eine nette kleine Seidenplantage, Freunde. Aber die richtige Richtung, wenn ich bitten darf. Ja, schon besser. Und die nächste, die macht gerade Pause. Komm doch, liebes Geld, du. Wo bist du denn, liebes Geld? Wo bleibst du nur? Ist schon der Richtige, oder? Yep, ist der Richtige. Immerhin mal etwas. So, komm schon, ein bisschen Kohle muss sein, dann ist die Welt voll Sonnenschein. Schön wär's. Achso, nö. Sieht nicht sehr schön aus. Wo bist du? Was machst du hier oben? Achso, der ist so weit hier. Ja, von mir aus. Bitte ganz schnell den hier holen. Zack. Können wir immerhin mal den Auftrag abschließen, ein bisschen mehr Ruhm einheimsen, wa? Ruhm, Ruhm, Ruhm. Also nicht Ruhm, sondern Ruhm. Dann kann man nachher in die Ruhmeshalle bei Pokémon. Alter, er hat auch schon mal bessere Sprüche. Ein gutes Geschäft ist mir willkommene Abwechslung. Ja, danke schön, die Lorbeeren. Was hat der gemacht? Verkauft, eingekauft. Ja, plus 160, das ist ja super. Und noch 115 plus, das wird arscheng. In Nobel muss ich halt ein paar Kriegsschiffe, wenn am liebsten sagen, sabotieren, dann wohl eher versenken, wa? So, den letzten noch und dann geht's zurück zu ihm. Bergen Sie 5 Kisten. Und bringen Sie Con zum Lord Northworth. Der Lord der Northworths. Was ein beschissener Name, aber ist mir eigentlich egal. So. Zwei ihrer Mitspieler schließen ein Handelsabkommen. Nein, nicht mit dem. Helena, mein Täubchen, was soll denn das? Und ich hab dich mal geliebt. Ja, tu's eigentlich immer noch, aber egal. Anderes Thema. 2 Tonnen. 2 beschissene... Ich werde wahnsinnig, hey. Okay, das muss anders gehen. Ich mache mal eine Routeplanung. Handelsroute 1, das ist gerade auf Pause, ich weiß. Schafsbrück, Solar. Das machen wir anders, Freunde. Das machen wir anders. Und zwar... So. Konter soll er zuerst hier hin... Neueste, oder? Scheffelsberg, genau. Dann soll er mitnehmen. Teppiche. Ja. Viel mehr als 40 wird es vermutlich nicht geben. Dann geht er hier hin nach... Ach du Scheiße, wie ist denn die Insel schon wieder? Wie ist meine Insel schon wieder? Ich weiß meine Insel nicht mehr. Ich meine, war doch ziemlich eine von der ersten, die ich hatte. Oder auch nicht. Kaltenbach 2? Nö. Ach, da wo ist die? Okay, weiter unten. Hä, kam die so spät? Echt jetzt? Schafsbruck. Tatsache. Okay, muss wohl wegen dem Kontoabriss mit zu tun haben. Gut. Die Ausland dann etwa, sagen wir mal hier, wa? Das so viel mitnehmen, dann nochmal Konto hinzufügen. Und zwar Goldfurt, müssen einer der ersten gewesen sein. Yep. Und hier nochmal so viel Gewürze ausladen, wie es halt irgendwie geht. Na Leute, was denkt ihr? Das kann mal so übel, wa? Habt ihr eure Pflicht erfüllt? Yep. Ich bin froh, dass ihr euch dieser wichtigen Angelegenheit angenommen habt. Ich mir auch. Was? Lederwärme braucht doch keiner. Sehr ehrenhaft. Haben wir doch bereits, oder? Ein gefährliches Spiel. Ja, viel zu viel. das ihr da treibt. Schnauze oder ich will liebsten sagen, kastrier Ich bin dich, aber das gern wünsche ich eigentlich bereit, mit euch keinem, zu sogar ihm nicht. Und das will was heißen. So, der ist jetzt oder wer hat's? Hallo Lederwärmse. Zack, braucht kein Mensch. Nimm deinen alten Kurs wieder auf. Und zeig mir, was für ein Holz du geschnitzt bist. Flottes Kaisershaven. Okay, es macht noch ein bisschen später. Ich glaub, der braucht noch eine Weile. 6 Tonnen sind viel zu wenig, Freunde. Was macht hier? Salam alaikum. Braucht mehr? Es ist mir wie immer eine Ehre. Ich brauche eine Teppichknüpfe, also sprich etwas, was ich hier antreiben, ankurbeln. Ach du Scheiße, kann. Die Frage ist bloß, habe ich so etwas? Sieht nicht so aus. Natürlich Kacke hoch 10. Seidenraupen, mhm. Na, können Sie doch schon durchwirbeln, Wir müssen aber tiefere Brunnen graben. Nö, ich brauch bloß Geld. Denn das regiert die Welt. Komm schon, kein großzügigen Spender irgendwie wo? Du gibst mir Freut mich, sicher dass du Geld. mich besuchen kommst. Oh, oh, ah, mittlerer. Ich helfe Keine euch. Frage. Du würdest für mich... Ich helfe euch gerne aus. Yep, das wird natürlich auch, bevor ich den Krieg erkläre. Hehe. Das gab mehr im Part 1000, keine Ahnung. Nein, wird sicher früher sein. Ja, ich bin ein linkes Schwein. Ich bin Skorpion. Was verlangt ihr? Solange ich klein bin, bin ich stechend scharf. Was? Nee, Quatsch, also ja, stimmt ja. Skorpione sind, je jünger sie sind, oder je kleiner, nein, stimmt gar nicht. Je kleiner ein Skorpion ist, desto gefährlicher ist er. Heißt irgendwie so, sprich große Skorpione, wenn die 10 Meter groß sind, kein Problem, die können auch zwar eine Kneifzange nehmen und so und verschlucken, aber vergiften, nö. Dann haben die natürlich keinen Bock drauf. So. Sonst ist ja alles gut hier, also Teppiche. Doch erst echt einen dritten? Wollt ihr mich verarschen? Kann ja wohl nicht sein. Na, ich beobachte das Ganze mal, aber es sieht mir fast nach aus. Kacke, Kacke, Kacke. Ich verarbeite jeweils 5, weil ich hab 3 Plantagen jeweils. Muss echt beobachten. 17, 27. Einer ihrer Betriebe stellt keine Waren mehr her. Okay, 20, 27. Es steigt, es steigt. Wenn ich jetzt den dritten mache, danach vermutlich keine mehr, wa? Ist egal, ist richtiger. Das brauche ich jetzt dringend. Ja, natürlich geht's ja nicht mehr. Haben natürlich sehr viel überlegt. Michael. Des Sehen. Ist eigentlich auch ein beschissener Name, wa? Ach ja. Nein, eigentlich schon cool, aber dummerweise mit einem kleinen Fehler drin. Ja, und damals als 2006, wo ich das damals, minus 5 ist natürlich auch sehr schön. Wo das damals 2006, Mein Hafen mag auf euch ungeschützt wirken, doch im Notfall steht mir die gesamte Flotte des Sultans zur Verfügung. Gut zu wissen. Ja, wo ich halt damals 2006 einen Namen entworfen habe, das hat damals noch nicht so aktiv dran, dass da, ja, mal mehr daraus werden könnte, wa? So, okay, pausieren, haben sowieso genug, oder? Jetzt kommt Eisen rein, das ist wirklich hinten und vorne und links und rechts, was weiß ich noch alles. So, holt sich heute mal genug, wa? Das ist unglaublich, ey. Unglaublich! So, das ist fast wieder voll. Hier sieht's wieder gut aus. Ja, es geht voran. Also Bücher, aber die kommen ja später dran. Es ist zum Wohle des Volkes, nicht wahr? Du sagst es, Schatz. Und zum Wohle der Liebe nicht zu vergessen. Der ist schon wieder weg. Hey, das ist doch kein Stück dafür, von wegen Liebe und so. Als ob die mich jemals lieben könnte. Was machst denn du hier? Achso. Ist bereits abgeladen? Nö. Hä? Okay, die Strecke, das machst du also. Wieso hast du nicht mitgenommen? Hallo? Moment. Plus 40. Soll der Teppich mitnehmen? Hat's nicht gemacht. Hier ausladen. Kunststück hat das nicht gemacht, wenn es keinen hat. Aber wieso hat er hier nicht eingeladen? Hä? Will man das komplett auf den Arm nehmen? Okay, es war zu erwarten, dass er wieder zurückgeht. Ich brauche das Teil halt. Ah, ich brauche das Teil. Okay. Mitnehmen. Haben wir halt ein bisschen wenig. Ja, ich weiß, mir ist dringend mehr Seiden und Farben zu machen, aber ich habe kein Geld dafür. Wie viel kosten die überhaupt? 25, ja, leck mich doch. 25. Seht ihr, es sind nur 5. Und ist im Kriegsmodus. Okay, ist natürlich auch nicht gerade billig. 60, die brauche ich gar nicht mehr. Kann die irgendwie... Wir stehen zur Verfügung. Ich brauche das Geld, Entschuldigung. Wir stehen zur Verfügung. Dankeschön. Das Geld. Ich brauche das Geld. So. Und ein paar mehr Teppiche. Überblockiert, oder wie sieht's aus? Jep, habe ich. Jetzt bitte mal nach hoch. Jetzt will ich mal gucken, wie hier die Zahlen steigen. Man gewöhnt sich tatsächlich an das Leben in einem Haus aus Stein. Seid ihr verschwiegen genug, um diesen Auftrag auszuführen? Testen wir's. So, das machen wir ein anderes Mal. Bauvorhaben plant ihr? Das frage ich mich allerdings auch. So, kommt der hier hin? Der kommt... Alter, hey, gehst du mir auf die Nerven. Das Schlimme daran ist, er merkt's nicht mal. Er geht jedem auf die Nerven, er merkt's einfach nicht. Also mir auf die Nerven gehen, das kostet, das ist natürlich klar. Da sage ich auch nichts dagegen, dass er jedem hier auf den Senkel geht, hey, meine Fresse. Gut, hätten wir das jetzt. Das heißt, müsste noch mehr steigen. Bereits der 6, okay, wo ist denn der? Ah, ist ein bisschen auf dem Weg, wa? Okay, kriegen wir hin, Wie jetzt? Achso, hier. Menschenskind. Okay, holen wir mal. Und jetzt bin ich noch gespannt. Das geht natürlich ruckzuck weg, gar kein Problem. Gar keine Frage vor allem. Nur noch 16 Tonnen. Aber die Kohle steigt auch. Das ist doch mal geil. Unsere ersten Gesandten, Freunde, unsere ersten Gesandten. Wir haben sie bald, bald. Der Rat der Zehn dankt. Ja, wie immer. Der Rat der Zehn dankt. Ich glaube, der Erste. Was macht der jetzt hier unten? Ja, da geht auch wieder rüber. Soweit, so gut. Das Geld steigt auch langsam, aber sicher. Weil es 100% ist, können wir ja theoretisch bereits Gesandte einladen, wa? Okay, Werkzeuge holt er doch genug für ein paar Gesandten, zumindest mal für den Anfang weg. Das sieht schon mal sehr gut aus, Freunde. Und macht natürlich mehr Appetit auf den nächsten Part. Ups, zumindest, oh scheiße, 12. So. Ich habe wieder 12. Es könnte also klappen. Wobei, wenn ich dann natürlich immer nur das Schiff da nehme, dann wird es eher weniger klappen. Sprich, ich bräuchte ein eigenes Schiffchen dafür. Krawelle. Viel zu teuer. Ah, okay, der kommt bereits wieder. Jetzt bin ich mal gespannt, ob das echt funktioniert, hey. Da bin ich hier ein bisschen verarschen. Der ist ja schnell unterwegs, ey, mein lieber ja Gesang. Ich musste die Steuern Verein. kurzfristig anheben, um mir dieses Schiff leisten zu können. Was soll ich denn sagen, ey? War schon seit etwa 50 Parts oder so. Steuern kurzfristig anheben, ey. Blöde Angeberin. So. Wie sieht's aus? Wie sieht's aus? Wie viel habt ihr noch? Ah, noch 8 Tonnen. Noch 8 beschissene Tonnen. Wie viel habt ihr hier wieder? 17, ja, da steigt nicht gerade so viel. Das sinkt aber auch nicht. Okay. Noch jetzt schon. 89%, das war nicht gerade sehr gut überlegt hier. Der hier war. Der ist doof platziert. Gießen. Was? Nein! Alter, so 87. Besser als nix. 90, gut. 81, 85. Alter, wieso immer so wenig? Was habt ihr hier denn überhaupt? 86, 87. Alter, ein richtiges Tauziehen hier. So, wieder 10, 9, ja. Es bleibt ungefähr. Es sinkt nicht so stark. Es bleibt ungefähr. Ja, es könnte klappen. Für den Anfang zumindest mal. Oh, Scheibenkleister. 4 habe ich noch. 4 Tonnen. Aber wir kommen bereits wieder von dem her. Oh Mann, Freunde, Freunde, ob das aufgeht, was ich hier so für mich zusammenreime, ob das eigentlich doch ein Fail oder wohl eher ein Schuss in den Ofen ist, das sehen wir dann wohl in der nächsten Episode hier bei Anno 1404 Venedig. Ich meine, klar, Luz ist ziemlich ruhig momentan, aber wir wissen alle, das kann sich schnell ändern. Und zwar sehr, sehr schnell. Ihr wagt es. Kaufmannskogen, Kaufmannskogen, was anderes macht er nicht mehr, wa? Ich glaube, Lusus lässt nach. Ob wir uns das wohl zunutze machen können? Wer weiß, wer weiß. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Nein, noch eine Tonne. Kacke.